Ja, liebe Freunde der untergehenden Sonne, der Atze hat was Neues sich gekauft. Ein Babymotorrad würde ich es mal nennen. Elektrisch, heißt Miku Super. Witziges Ding, musste ich unbedingt haben. Das ist so das erste elektrische Motorrad, was ich mal so testen wollte. Wobei, naja, Motorrad, es ist schon eine Nummer kleiner als ein Motorrad. Es ist so wie so eine Honda Grom 125, so in der Richtung. Aber macht natürlich wahnsinnig Spaß. Geht ab wie Sau, fährt 80 km/h. Ja, und ein bisschen mehr dazu werde ich euch in einem meiner nächsten Videos zeigen.